Liebe Freunde des Hemsbacher Volks- und Wanderliedersingens, heute am 20. Januar 2021 treffen wir uns wieder vor dem Bildschirm zum gemeinsamen Volks- und Wanderliedersingen. Heute ist der Tag, an dem der amerikanische Präsident, der alte, abgelöst wird und der neue sein Amt übernimmt. Wir wollen hoffen, dass es in der Zukunft wieder eine normalere Politik gibt. Alles Gute, viel Spaß heute und auf Wiedersehen und auf Wiederhören. Oh,
hören Sie das übliche Gedicht, was obligatorisch schon für unsere Gesangsstunde ist. Was heute so in der Welt passiert, man als alter Mann gar nicht mehr kapiert. Da sehnt man sich nach alten Zeiten. Waren sie besser? Das ist zu bestreiten. Noch immer fehlt am Ende des Tunnels das Licht. Wann wir wieder gemeinsam singen, ich weiß es nicht. Und niemand kann uns auch genau sagen, wer singt mit am Bildschirm in diesen Tagen. Das Online-Singen soll nur eine Brücke sein, bis wir wieder marschieren in den Hasentreff ein. Seit mehr als 11 Jahren singen wir schon. Eine gemütliche Gesellschaft, das war unser Lohn. Da übernimmt Anfang 2020 die Corona-Pandemie die Herrschaft über unser Leben und führt im Alltag Regie. Schon viele Freunde mussten ihr Leben lassen. Der weltweite Feldzug von Covid-19, er ist nicht zu fassen. Und weitere Angst verbreitet sich mit Schrecken. Die Corona-Gefahr tut sich in weiteren Mutationen verstecken. Und diese Variante aus England und Südafrika ist nun auch schon in Deutschland wieder da. Wir alle hoffen und wünschen, dass der Impfstoff aus Mainz, der goldenen Stadt, auch tödliche Wirkung für alle Mutationen hat. Die Zeit wird zeigen, ob Corona wird vertrieben und wir uns wieder treffen können mit all unseren Lieben. Wie lieblich schallt durch Busch und Wald des Waldhorns süßer Klang. Der Widerhall im Eichental hallt nach so lang, so lang, hallt nach so lang, so lang. Und jeder Baum im weiten Raum dünkt uns wohl noch so grün. Es wallt der Quell wohl noch so hell durchs Tal dahin, dahin, durchs Tal dahin, dahin. Und jede Brust fühlt neue Lust beim frohen Zwillingston. Es flieht der Schmerz aus jedem Herz, so gleich davon, davon, so gleich davon, davon. Der Chor von St. Michaelis singt nun 3 Strophen von Der Mond ist aufgegangen nach einem Gedicht von Matthias Claudius. Musik.